bin krank und ich nehme gerade live aus meinem Schlafzimmer auf. Und was bringt mich dazu, ein Video aus meinem Schlafzimmer zu machen? Ich habe mich das heute Morgen gar nicht erst gefragt, weil ich gar nicht vorhatte, irgendwas aufzunehmen. Ich wollte mich einfach weiter auskurieren und ich höre mich noch ein bisschen nasal an. Sorry, not sorry dafür, aber ich bin auf dem Weg der Besserung. Ist jetzt mein 3. Tag. Wer weiß, wo ich mir das zugezogen habe. Im letzten Video habe ich dir noch erzählt von der KVB hier in Köln. Ich will ja niemandem etwas vorwerfen, aber die Chancen stehen groß, dass ich auf engen Raum mit so vielen Menschen zu so einer Jahreszeit, ich bin heute Morgen aufgewacht, wir hatten -2 Grad draußen in Köln. Das ist der Wahnsinn. Und ich bin heute Morgen einfach aufgewacht, habe gemerkt, okay, keine Gliederschmerzen mehr, Kopf ist noch so ein bisschen dizzy, Nase immer noch ein bisschen verstopft. Und ich bin einfach ins Badezimmer gegangen und ich habe meine Morgenroutine vermisst. Dazu gehört nicht nur das Zähneputzen, das Gesicht waschen, Creme auf Gesicht, Öl auf Gesicht. Nein, dazu gehört auch die Venicare-Glatze rasieren. Und wie man sehen kann, bin ich aus dem Badezimmer gekommen und ich habe mir heute, obwohl ich noch krank bin, eine Glatze rasiert. Und das hat mich gesund gemacht. Ich fühle mich so viel besser, so viel frischer. Und ich weiß nicht, wo die Motivation dann auf einmal herkam, aber ich dachte, bevor ich es mir ein zweites Mal überlege, schnell Kamera aufgestellt und dann bin ich jetzt hier und erzähle davon. Und es ist so eine Phase gewesen in meinem Leben, als ich damals noch in einer Festeinstellung gearbeitet habe für verschiedene Werbeagenturen. Und dort ging es mir nicht gut. Und da hatte ich nämlich dann ständig so einen Eindruck, dass ich morgens aufwache und gar nicht erst dahin wollte. Der Weg ins Badezimmer war damals noch geprägt von allem anderen als eine Glatze rasieren, weil so weit war ich noch nicht. Ich hatte nämlich so starken Haarausfall, dass ich mich dazu aufraffen musste, so viel Zeit in Anspruch zu nehmen für meine Morgenroutine, um meinen Haarausfall zu kaschieren. Ich wollte ihn verstecken und ich wollte das, was ich noch auf dem Kopf hatte, archivieren. Und ich habe 10, 20, 25 Minuten locker dafür gebraucht, um meine Haare, die ich damals noch hatte, mit Schaumfestiger und Haarlack zu drapieren und so Überkämmfrisuren zu machen. Ich hatte dann immer 2 Lieblingsfrisuren. Von links nach rechts war dann die Musiklehrerfrisur und von rechts nach links die Physiklehrerfrisur. Grüße gehen raus an beide Lehrer von damals, die den Come-Over-Frisurstyle schon gerockt hatten damals. Aber ich dachte mir so, als ich dann auf dem Weg zur Arbeit war, warum sehe ich überhaupt so aus wie meine Lehrer damals, die deutlich älter waren als ich und anscheinend auch keine Lösung gefunden hatten für ihr Problem, außer die Überkämmfrisuren. Aber so wollte ich mich nicht sehen und so habe ich mich nicht gesehen und trotzdem musste ich mich jeden Morgen aufraffen, in die Werbeagentur gehen und da war schon der erste Punkt, wo ich mich nicht gesund gefühlt habe, weil nämlich die Sorgen auf meinem Kopf so krass in meinen Kopf gedrückt haben. Und ich erinnere mich noch so genau daran, dass ich so viel Stress hatte und sehr viel Kaffee getrunken habe, was mir halt ein unheimlich schlechtes Gefühl bereitet hat. Ich habe jede Stunde eine Tasse Kaffee getrunken dort und bei Werbeagenturen
bist du nicht unter 9 oder 10 Stunden da aus dem Haus raus, wegen den ganzen Überstunden und junge Talente werden verbrannt und da verlangt man Kreativität auf Knopfdruck und ein Kaffee nach dem anderen und ich hatte halt täglich hatte ich Koffeinschocks. Und auf dem Weg dann von der Arbeit zurück nach Hause ging es dann halt weiter, wenn man sich dann treffen wollte mit Freunden und der Koffeinschock so langsam sich gelegt hat, war man trotzdem noch so hibbelig und total aktiv und alles andere wird dann noch deutlicher im Kopf, weil nämlich so viel auf meinem Kopf gedrückt hat, nämlich von außen der Haarausfall und von innen dieses schlechte Gefühl von zu viel Koffein. Und da fing ich schon an, mich zu verändern. Ich wollte das nicht mehr. Und ich bin dann auf Grüntee umgestiegen. Und heute habe ich ein viel besseres Gefühl, weil ich das genau mir einteilen kann. Ich habe seitdem auch keine Tasse Kaffee mehr angerührt. Ich vermisse das nicht. Und ich gönne es jedem, der ein gesundes Verhältnis dazu hat, weil ich hatte das nicht. Weil ich selber zu mir kein gesundes Verhältnis hatte, habe ich quasi auch ein ungesundes Verhältnis zu Dingen wie eben den Kaffee, wie meine Arbeit, wie das Denken über mich selber etabliert. Und ich wusste, ich wollte das nicht. Und ich habe dann einfach Stück für Stück versucht, Dinge zu ändern. Und dazu gehörte nämlich auch der Umstieg von Kaffee auf Grüntee. Und heute habe ich halt voll die Bandbreite, ob das jetzt Mate ist, ob das Matcha ist, Schwarztee, so viele verschiedene Grünteesorten, die es gibt. Da wird es nicht langweilig. Und da habe ich dann halt auch gemerkt, dass wenn die innere Zufriedenheit durch sowas schon einsetzt, warum kann sie dann nicht auch weiter in meinem Kopf einsetzen, dass ich das Problem endlich angehe, was auf meinem Kopf so viele Jahre schon ist? Und das war der Haarausfall, von den Geheimratsecken über den lichten Stellen, über noch mehr Haare, die ausfallen. Ich wollte das nicht, weil jeden Tag, wenn ich dann nämlich in ein Badezimmer reingegangen bin, um meine vermeintliche Routine zu machen, fing es da schon an, dass ich mir gedacht habe, ich will diese Routine nicht haben. Ich will das nicht, dass ich da meine Ängste sich so krass ausdrücken, dass ich nämlich mich verstecke vor mir selber und vor meinen Problemen, weil die so viel größer waren in meinem Kopf und ich musste was ändern. Aber ich war bei weitem noch nicht so weit, dass ich sage, okay, die Glatze ist es, wie man jetzt unschwer erkennen kann. Bis dann Venicare in mein Leben kam, das ist ein Prozess. Und es gibt so viele verschiedene Phasen von Haarausfall. Und ich war noch ganz am Anfang meiner Haarausfallreise. Und wenn ich jetzt trotz meiner Erkältung mich krank ins Badezimmer begeben habe, ist das ein himmelweiter Unterschied, dass ich jetzt die bewusste Entscheidung getroffen habe morgens, ich vermisse da etwas. Und das war meine eigentliche Routine, seitdem ich meine Glatze rasiert habe. Ich hab's wirklich vermisst. Sind doch ein bisschen stärker, als ich gedacht hätte noch. Sorry, not sorry. Aber wir sind auf dem Weg der Besserung. Das hilft mir auch gerade, die letzten Tage ein bisschen Revue passieren zu lassen, wenn man so matt im Bett liegt, dass man doch dann etwas für sich tut. Und das hilft mir gerade, weil ich mich ein bisschen unproduktiv in der Zeit gefühlt habe, weil ich so viel Neues auf meiner To-Do-Liste habe, von dem ich dir dann
demnächst noch mehr zeigen kann, wenn ich wieder fit bin, dass ich da an die Sachen dran gehe, wie ich nämlich jetzt in das neue Jahr starten möchte. Da wartet einiges auf dich und auf die ViniCare-Community. Falls du da noch nicht drin bist, würde ich mich freuen. Du findest den Link auch in der Videobeschreibung. Das ist vinicare.de/community und wir sind schon so viele Menschen. Das ist die größte Community im Dachraum, Deutschland, Österreich und der Schweiz. So viele verschiedene Menschen, so viele verschiedene Stories. Das ist echt der Wahnsinn. Mich erreichte gestern noch eine Nachricht per Mail, wo ein Kommentar hinterlassen worden ist auf das letzte YouTube-Video, was ich gemacht habe, wo sich nämlich jemand da wiedererkannt hat und dann den Weg in die ViniCare-Community gefunden hat, weil das nämlich mit dem Thema Autofahren zu tun hatte und mit dem Thema Rückspiegel, sprich, wie man sich dann damals gesehen hat und wie man sich jetzt sieht. Und das hat mich mega gefreut. Das war so ein kleiner Lichtblick, als es mir gestern noch schlechter ging als heute. Und vorgestern war es noch schlimmer, aber das war richtig gut. Das war so wie so ein Balsam, was man sich so schön auf die Brust geschmiert hat. Und wenn man das dann einatmet, tut es einem richtig gut. Genau. Und ich habe meine Morgenroutine vermisst. Und als ich heute Morgen ins Badezimmer gegangen bin, wusste ich, ich hatte ein paar Millimeter länger auf meinem Kopf, was schon ein bisschen ungewohnt war für mich, weil ich nämlich mich gerne mit Glatze sehe. Und wegen meiner Erkältung hatte ich da keine Lust, die letzten 2-3 Tage mich zu rasieren. Und das letzte Mal, als ich mich davor rasiert habe, war auch schon ein paar Tage her. Also betrachte ich mich im Spiegel, schlurfe da so ins Badezimmer rein, mach so das Licht an und merke, ich möchte mich so nicht sehen. Und ich möchte mich so nicht fühlen. Also muss ich es sowieso erstmal aussitzen, meine Erkältung. Aber ich kann im Hier und Jetzt was ändern. Und dann habe ich den Rasierer genommen. Ich habe Rasierschaum geschlagen. Ich habe mir eine Glatze rasiert. Mit kaltem, frischem Wasser habe ich dann schön alle Poren wieder geschlossen, damit da keine Unreinheiten reingehen. Das war ein richtig cooles, frisches Gefühl. Und als ich dann den Kopf von unten nach oben wieder präsentiert habe im Spiegel und ich meine ViniCare-Glatze gesehen habe, ja Mann, that's it. Genau das Gefühl wollte ich, genau das habe ich vermisst. Und ich fühle mich gesünder. So strange es sich anhört, aber eine Glatze macht gesund. Und aus der Motivation heraus betrachte ich den Tag heute ganz anders. Meine Glieder tun mir nicht mehr so weh. Der Nebel im Kopf lichtet sich mehr, so wie die Haare damals. Und ich erkenne, die Farben und Töne hören sich und sehen ein bisschen breiter und ich höre genauer hin. Und ich merke, dass die gute Laune und die Besserung in mein Leben wieder eintreten. Und genau das gleiche Gefühl hatte ich damals, als ich mir zum ersten Mal eine Glatze rasiert habe. Und das ist ein Ritual geworden. Ob es jeden Tag ist, jeden zweiten Tag oder einmal die Woche, you name it. Es ist egal, wie oft du dir deine Glatze rasierst. Fakt ist, dass du es gemacht hast. Du bist so weit gekommen, dass du dir eine Glatze rasiert hast. Nach all dem Ach und Krach. Und ich fühle das so sehr. Und jetzt in meiner Erkältung hat mich das nochmal so aufleben lassen, was es bedeutet, sich im Spiegel zu betrachten und sich nicht gut zu fühlen. Natürlich einmal physisch, weil ich halt tatsächlich eine Erkältung habe, aber auch psychisch, weil mein Haarausfall wieder mehr und mehr ins Licht gekommen ist, weil ich nämlich in den Spiegel geguckt habe und so einen leichten Vibe verspürt habe wie damals.
als mein Haarausfall an der Tagesordnung stand und diese Routine mit dem lichten Stellen kaschieren und Haarspray jonglieren mit den paar Härchen, die ich noch auf dem Kopf hatte wie Homer Simpson, das wollte ich nicht. Ich wollte Morpheus sein, heute. Ich wollte nämlich den Blick in die Matrix werfen, um zu sehen, ist das jetzt wirklich die Realität, wie ich mich damals gesehen habe, nämlich gar nicht, mit dem Haarausfall und mit den lichten Stellen, oder wische ich einmal diese Matrix weg und sehe, wie es dann wirklich ist, wie die Realität ist, dass ich mir eingestehen musste, so geht das nicht weiter. Haartransplantation, Minoxidil, Finasterid, Haarsysteme, Toupets, Streuhaar, Koffeinshampoos, das kam überhaupt nicht in Frage für mich. Nachdem ich Ach und Krach einiges davon ausprobiert habe, ich wollte das nicht. Auf gar keinen Fall. Ich wollte kein Geld mehr ausgeben. Ich wollte keine Sorgen mehr haben, ob das nächste revolutionäre Haarwuchsmittel mir helfen kann. Ich wollte diese Hoffnung nicht aufkommen lassen, weil jedes Produkt, was ich in die Hand genommen habe und auf meinem Kopf gesprüht habe, geschüttet habe, aufgesetzt habe, gab mir immer wieder ein vermeintlicher Hoffnungsschimmer, dass ich etwas Richtiges mache. Pustekuchen. Die Haare waren weg, die wurden weniger. Und einmal ausgefallene Haare kommen nie wieder. Und als ich nämlich genau diese Matrix wie Morpheus einmal auf links gedreht habe, habe ich mich erkannt. Und Morpheus ist ja auch der Gott der Illusion und der Träume. Und ich wollte nicht mehr tagträumen, dass ich das Wundermittel finde für meine Haare. Ich wollte schon tagträumen, aber von anderen schönen Dingen in meinem Leben. Dass ich von einem schlechten Gefühl zu einem guten Gefühl gewechselt bin. Von einer Werbeagentur, dass ich mich selbstständig gemacht habe. Dass ich jetzt seit über 5 Jahren wenig her jeden Tag hauptberuflich mache, danke ich der Tatsache, dass ich mich dazu entschieden habe, mit Haarausfall Schluss zu machen und den Menschen davon zu erzählen. Und jede Nachricht, die mich erreicht, wie die ich vorhin erzählt habe, ist wirklich Balsam für mich. Und ich möchte nämlich jeden Kopf und die Welt strahlender machen. Weil wenn nichts ist, dann darf man strahlen. Und das ist in Ordnung. Die Glatze polieren, sie soll strahlen. Dafür braucht man nichts. Man muss sich da nichts weiter drauf tun. Es reicht so, wie man ist. Und ob ich dann auch vom Kaffee auf den Grüntee für mich umgestiegen bin, Stresspegel runtergesetzt habe, das hat mich wirklich zu mir geführt. Und als ich dann so weit war, als ich diese ganzen Schritte unternommen habe, erst dann war ich bereit für eine Glatze, weil ich mit mir selber noch nicht zufrieden war und mit mir selber noch nicht im Reinen war. Und ab dem Zeitpunkt habe ich mich gut gefühlt. Ich habe mich gesund gefühlt. Haarausfall ist nicht gesund. Haarausfall ist die Tatsache, dass mit einem etwas nicht stimmt. Ob es der Stress ist, ob es eine Autoimmunerkrankung ist wie bei Alopecia. Da gibt es so viele Ursachen. Ernährung, Stress, Hormone. Und ich wollte das nicht für mich. Ich wollte gesund sein. Und genau an solchen Tagen, wo man sich nicht gesund fühlt, ob es eine Erkältung ist, ob es was Schwerwiegenderes ist, merkt man, dass ein gesunder Mensch möchte 1000 Sachen und ein kranker Mensch möchte nur eine einzige Sache haben. Und Stück für Stück habe ich mir das dann angeeignet, dass meine Selbstständigkeit, der Grüntee und die Glatze für mich etwas so Bedeutendes für mich in meinem Leben geworden ist, dass ich dieses Gefühl bei mir tragen möchte und so überzeugt bin von diesem Gefühl, dass ich das nach außen tragen möchte. Okay, ich weiß nicht genau,
weil ich merke, das Reden gerade, die letzten 2, 3 Tage hat mir das ein bisschen gefehlt, aus Gründen der Erkrankung. Und Schleim löst sich auf und so weiter. Aber halten wir mal fest, eine Glatze macht gesund. In Klammern Vitamin C, Bronchialtee, Hustentee, heiße Zitrone, Kräuter und ein Balsam, was man einatmet, macht definitiv gesünder und trägt dazu auch bei einer Erkrankung wie eben eine Erkältung. Aber frag dich mal selber, was macht dich gesund, wenn du schon so lange mit den Ängsten und Sorgen in deinem Kopf durch die Welt rausgehst, dich im Spiegel betrachtest, wenn es der Haarausfall ist. Und die einzige Option, die so unvermeidlich aussieht und so schwer, ist eigentlich die simpelste von allen. Es ist tatsächlich die Glatze. Denn was hilft bei Haarausfall? Es ist eine Glatze. Wo nichts ist, kann kein Sorgen mehr aufkommen lassen. Musst dir keine Sorgen mehr machen bei jedem neuen Haar, was sprießt, wo du dir denkst, wow, jetzt fängt es wieder an. Ich hab das schon durchgespielt und das war nix. Und ich würde gerne von dir wissen, in welcher Phase befindest du dich gerade? In welcher Phase deines Lebens befindest du dich gerade, wo du kein gutes Gefühl hast bei dem, was du tagtäglich machst? Bei mir war es der Spiegel, der mir immer gezeigt hat, dass ich was tun muss, weil mein Haarausfall immer lichter wurde. Dann war es das Gefühl, dass ich in der Festeinstellung, in der Werbeagentur nicht das gefunden habe, wo ich mich kreativ entfalten konnte. Weil es ist ein Unterschied, wenn dir dein Vorgesetzter aus autoritärer Kraft etwas befiehlt, was du machen sollst, und nicht aus reiner kreativen Substanz du schöpfen kannst. Und es ist ein Unterschied, ob du dann nämlich gesagt bekommst, was du nämlich ausführen sollst, eben wegen seiner autoritären Position und nicht wegen seiner fachlichen Expertise. Und als ich das gemerkt habe, da habe ich verstanden, wieso ich dieses Gefühl nicht mehr mochte. Und deswegen bin ich dann selbstständig geworden. Deswegen habe ich dann Vinicaire gegründet. Jeden Tag, wo ich daran arbeite, hauptberuflich, gibt mir die Energie, weil ich mich nämlich kreativ entfalten kann. Weil ich mache das genauso, wie es in meinem Kopf ist und wie ich es für richtig halte, weil ich nämlich da selber durchgegangen bin. Und das ist wahnsinnig inspirierend für mich. Und ob es dann auch das Gefühl war, was ich nicht mehr hatte von Kaffee und das in Grüntee gefunden habe. Und letztendlich auch eben heute Morgen, wo ich ins Badezimmer gegangen bin und mir fehlte meine Routine, mir fehlte meine Glatzenrasur. Und als ich mir die Glatze rasiert habe, habe ich mich gesünder gefühlt. Also schreib mir gerne in den Kommentaren, welche Phase in deinem Leben macht dir momentan kein gutes Gefühl und was hast du bereits unternommen? Und ich gehe auf auf jeden einzelnen Kommentar ein und ich würde mich wahnsinnig freuen, wenn du auch ein Abo dalässt und ein Like. Das hilft nämlich dem Kanal, noch mehr Köpfe glänzender zu machen. Und das ist erst der Anfang und wir fangen genau bei dir an. Vielen lieben Dank und ich schlürfe mal weiter meine heiße Zitrone und bleibt gesund.